Hallo und willkommen zum Let's Play Minehagent Part 2. Also Part 2 vor Map. Ja, wir sind, glaub, da stehen geblieben, keine Ahnung wo. Und ich glaube, da sind wir schon letztes Mal gewesen. Ein bisschen lang verplempert, glaube ich, und es laggt ein bisschen. Aber ich glaube, ja, wenn ich so andere Let's Player anschaue, also nicht ganz viel, aber über mal denke ich schon, Alter, in echt guter PC, also bei ein paar Let's Player, Alter, da kann man einfach nicht zuschauen, hey, das macht so weh, Alter. Also weh nicht, aber ich meine, das sieht so scheiße aus, das ganze laggt. Und ich finde, bei mir eigentlich geht's eigentlich noch. Also bei mir laggt es eigentlich gar nicht, finde ich, aber schon schreiben einmal, wenn ihr findet, es laggt auch wie die Sau. Also ich hoffe es jetzt einmal nicht, also bei mir tut's nicht. Und auch wenn ich die Videos anschaue, ich schaue sie nicht alle an. Ich schaue nur kurz Ausschnitte an. Mal schauen, also immer die Übergänge von 10 Minuten, die schaue ich immer an. Ja, sie wissen das, glaube ich, auch, weil es dort recht heikel ist immer. Und genau da habe ich verschielt. Ja, geschafft. Juhu, geschafft, endlich, Mann. Und ja, gehen wir da rauf. Juhuhuhu. Oh, das habe ich jetzt echt nicht gesehen. Yeah, geil gemacht. Echt geil, man, die Map ist echt geil. Und das weiß jetzt auch nicht, wer das mal schaffen kann. Ah, okay, so, ja, ist nicht so einfach. Ai! Genau, das sind ja Leiter sind und wir stellen auf Peaceful. So. Too many items dürfen wir, glaub, schon lassen. Und ja, ich probiere ein bisschen zum Kamera nicht zu schnell bewegen. Das habe ich auch bemerkt, dass es ein bisschen zu schnell ist. Ich weiß auch nicht, das meine ich extra. Ich spiele so normal. Und wirklich, wenn es euch stört, schreibt es in die Kommentare. Ich weiß aber nicht, ob ich es wirklich kann beheben, weil ich nicht anders kann gamen. Ich tue nicht immer so schnell bewegen. Und das wird, glaub ich, nicht mehr. So einfach ist der Map schon nicht, muss man schon sagen. Oh! Schon logisch gewesen, Mann. Mann, ey. Also Golden Apple haben wir, glaub ich, genug. Und ich fliege die ganze Zeit auf die Fresse, Mann. Oh, das ist so scheiße, die Stege, Mann. Der Leiter, hey. Oh, Mann! Irgendwie ist es so schwer. Oh, geschafft! Ja, geschafft. Und ein kleiner Fail da. Nicht so schlimm. Checkpoint. Juhu, freue mich immer auf einen Checkpoint. Ah, da. Okay. Gute Nacht. Oh, so. Und da rauf, oder? Ja, voll da rauf. Okay. Wieder mal lesen wir etwas. Okay, Leute. Wir waren noch nie eigentlich richtig unfair in MineAgent, aber diesmal sind wir mal richtig läppisch. Aber alles ist schaffbar. Versprochen. Alter. Scheiße. Oh mein Gott. Ja, ich verstehe das jetzt. Dass da drauf so Warnungen sind. Scheiße, Alter. Nein! Wow, ich überlebt. Hä? Check ich nicht mehr. Das sind wir alle schon mal gewesen. Was, Alter? Soll da? Manni, was soll da? Das kann doch nicht sein. Nein! Alter, ich flieg da rauf, Mann. Es kann jetzt nicht sein, Alter. Wow. Aha, da ist eine Leiter. Ach komm, ich will nicht sterben. Aber wenn ich ein bisschen cheate, das tut mir sehr leid. Und das ist sackschwer, Mann. Alter Gott, das ist noch hoch drauf. Das schaffen wir ja gar nicht. Aha, ich muss auf der drauf kumpen. Und das schafft man auch nicht, Mann. Hoch, Kaker. Hey, was soll die Scheiße? Fick dich um, ey. Nee! Hey, hallo? Das geht gar nicht. Ah, okay. Jetzt geht's. Juhu, und wir gehen drauf, ja. Und es kommen schon die nächsten Herausforderungen. Herausforderungen, oder wie man es immer sagt. Ja, wir sind sehr gut dran. Und nochmal, oh, Alter, Mann, wie hoch geht das drauf, Mann? So. Und das ist ein bisschen schwerer. Geschafft. So. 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 Und ich höre Feuer. Genau, habe ich gehört. Ah, sehr toll gemacht. Da geht's nicht weiter. Da aber. Oh. Hey, ich sollte mal auf weggehen, hä? So. Und da können wir wieder nicht. Ah, da. Fast nicht gesehen. Geil, ich liebe das Bild. Ich bin ja alle gleich. Ach man, ich bin Painsuchte. Los, hier hoch. Ein Schuss ertönte. Guts ertönte. Nein, ein Schuss ertönte. Guts ging in Deckung und schoss zurück. Jemand rannte nach oben. Juhu! Oh. Alter, das ist geil, da oben ist echt geil. Los hier. Ah, da. Geh da rauf. Und ja, ich höre immer noch brennen. Tony Samargo rannte aufs Dach. Ich schrie: "Tony, gib auf, du wirst früher oder später sterben." Checkpoint, gehen wir natürlich wieder rein. Night und schlafen wir. Gute Nacht. Ah ja, so. Gehen wir da hinter. Was? Hinter dir Checkpoint. Ja, so blöd sind wir nicht gewesen. Oh my God, okay. Wir wieder lesen. Tony saß auf dem Dach fest. Er drehte sich zu uns um. Guts schoss ihm ins Bein. Tony ging zu Boden. Ich und Guts gingen zu ihm. Er lag winselnd am Boden. "Bitte lass mich leben. Ich bezahle euch. Ich bezahle euch. Bitte." Guts legte ihm die Pistole an den Kopf. Ich sagte: "Warte." Guts guckte mich an, sagte aber nichts. Er trat zurück. Ich ging auf Tony zu und packte ihn am Kragen. Tony sagte: "Wer seid ihr?" Ich schaute ihm in die Augen. "Wer wir sind, das kann dir egal sein. Doch erinnerst du dich an den Namen Felix, dessen Frau du und deine Leute umbringen ließt?" Tony riss die Augen auf. "Du bist es." Er schluchzte. "Es tut mir so leid. Wir wollten das alles nicht. Ich wusste nichts davon. Ich schwöre es." Ich starrte ihn immer noch stur an. "Das ändert nichts, du kleines Arschloch." Ich hob meine Waffe und legte sie ihm an die Stirn Tony. Stirn. Tony schluchzte noch lauter. "Warte, warte, wenn du mich tötest, wird das Kraftwerk in die Luft fliegen." Ich zögerte kurz und sagte dann aber: "Das geht mich nix an." Ich schoss ihm ins Gesicht. Das Blut spritzte nach vorne. Es wurde plötzlich still. Guts sagte: "Los, komm, wir müssen hier weg. Los, komm, wir müssen hier weg. Geh hinter dir an die Zaunlücke." Was, an die Zaunlücke? Ah, dort drüben, dort drüben. So, oh my God. Ju, ganz toll, ganz toll. Und da aber glaub, ja. Akt 6, der Super-GAU. Okay, nun musste springen. Musste springen. Es ist schaffbar. Hier mit Anlauf runterspringen. Am besten das Wasser treffen. Wo? Hä, wo? Okay. Ich hab da unten, ja, voll, okay. Geronimo! Oh shit, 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 shit! Oh shit. Jetzt habe ich schon eigentlich nur ein Tief. Da. Willst du ins Kraftwerk gehen und die Explosion stoppen? Dann hier lang. Nein. Und was ist da? Es ist dir egal und du willst keine Zeit verschwenden. Hier lang. Ja. Nein, gehen wir, retten wir das Kraftwerk. Von mir aus können wir das Kraftwerk schon retten. Schon retten. Dann gehen wir doch. Weil das so dunkel da ist. Nein, weil ich nicht will, dass das so kurz vorbei ist, das Land da. Und, oh, war ein wenig Licht hat so unten drin. Yeah. Sehr schön, sehr langweilig, sehr langweilig. Boring. Hey, wie lange geht da noch? Oh, da ist noch. Da ist sie auch wieder zu und dort vorne endlich. Und geschafft, gehen wir da drauf. Und wir könnten mal einen Golden Apple essen aus Fun. Ja, haben wir jetzt vergessen. Schleimi in der Hand, Slimeboller. Gott sagte, okay, dann gucken wir mal, was es hier gibt. Es hier gibt, oder? Es hier gibt, ja voll. Der übrige glaub. Ja, voll. Wir betraten das Kraftwerk. Es war niemand zu sehen, außer die zwei Leichen hinterm Tresen. Gott sagte, hier stimmt was nicht. Gut, dass wir hergekommen sind. Wenn das hier hochgeht, sind wir am Arsch. Ich nickte. Die Büros, überall war Blut. Blut. Oh. Ich mache aber nichts. Okay, hier sind die Maschinen. Ach du heilige Scheiße, sagte ich, überall war C4. Oh, Kack. Platziert, wir haben C4 platziert. Wir mussten den Notausschalter finden. Okay. Aha. Ich glaube, der. Oh, Alter, voll, voll. Ja, wir sind, glaube ich, am Arsch, wenn es explodiert. Die Maschinenräume, hier muss ein Schalter sein. Ich glaube, gehen mal da rauf. Es sieht fast so aus, als er rauf geht. Ja. Und ja. Sehr schön, sehr schön. Alter, ist das gross. Alter, scheiß Zühn. Und da oben ist, glaube ich, wirklich etwas. Yeah, Mann, jetzt sogar geschafft bei diesen scheiß Zühn. Und voll, da ist es. Juhu. Und wieso? Jetzt gerade gelegt. Aha. Ja, Minecraft Strecke, sehr schön. Und dann los geht die Fahrt. Und ich glaube, wir haben es geschafft. Und das ist es schon gewesen von dem da. Yeah, Kürbis. Haha. Ah, jetzt gehen wir, glaub, keine Ahnung wohin. Ich habe keine Ahnung wohin. Jetzt sehen wir da ein bisschen New York. Wo gehen wir hin? Wir hatten es geschafft, doch nun mussten wir uns mit den zwei Männern treffen für weitere Pläne. Checkpoint weiter. Gehen wir mal zum Checkpoint natürlich. Okay, da. Wieder Nacht. So, jetzt wieder gute Nacht. Alter, jetzt sind wir schon dreimal geschlafen oder viermal, Mann. Nicht wenig, nicht wenig. Gehen wir mal da durch und da, was ist da? Ah, nochmal ein Bett. Okay, gehen wir wieder runter und dann gehen wir weiter. Oh, was ist dort drin? Ja, ein Apple. Ein Äpfel. So. Gehen wir mal da. Und da. Ah, nein, da. Okay, da gehen wir nicht durch, weil es gesperrt ist und wir haben kein Minecart. Sehr schön. Oh, das ist jetzt scheiße. Ja, egal, dann laufen wir halt. Juhu, juhu. Oder springen wir und laufen wir. Yeah. Geil, Mann. So geil gemacht. Ja, war spannend.